Mein Name ist André Lange. Mein Name ist Ariane Friedrich. Mein Name ist Cornelia Ender-Krompt. Mein Name ist Peter Ducke. Mein Name ist Isabel Fötter. Mein Name ist Darius Osch. Fair Play bedeutet für mich, als Sportlerin, als ehemalige Sportlerin, fair in einem Wettstreit zu kämpfen. Ohne Fair Play geht nichts. Fair Play ist ein respektvoller Umgang untereinander. Fair Play ist für mich Gleichberechtigung und Akzeptanz. Fair Play bedeutet für mich, nicht nur gut siegen zu können, sondern genauso gut verlieren zu können. Fair Play ist für mich, dass jeder Mensch gleichwertig behandelt wird. Zeig Rassismus die kalte Schulter. Zeig Rassismus die kalte Schulter. Werde Fair Play Botschafter der Deutschen Zockerliga. Werde auch du Fair Play Botschafter bei der Deutschen Zockerliga. Mein Name ist Jürgen Raab. Mein Name ist Christiane Bernhut. Mein Name ist Mario Kummer. Mein Name ist Natascha Keller. Mein Name ist Ferit Cilic. Werde Fair Play Botschafter der Deutschen Zockerliga. Willa Fair Play Botschafter